Würdest du gern diese Emotes sehen? Siehst aber stattdessen nur das hier. Dann bist du ja genau richtig. Dir fehlt hierfür nur ein Add-on und das laden wir jetzt geschwind. Du gehst dafür einfach auf frankafacez.com, Link ist in der Beschreibung, drückst hier unten auf Download für deinen Browser, ich nutze eben gerade Google Chrome. Hinzufügen. Jawohl. Und dann drückst du einmal auf F5 und schon taucht hier oben das Kontrollzentrum neben deinem Twitch-Profil auf. Bereits jetzt funktionieren die FrankFAZ-Emotes, die anderen machen wir jetzt aber auch noch an. Ihr klickt einfach hier ganz oben rechts auf das FrankFAZ-Kontrollzentrum, dann auf Add-ons und ladet hier einmal die 7TV-Emotes, die BetterTTV-Emotes und scrollt ein Stück nach unten zum Inline-Completion-Add-on. Das aktivieren wir auch. Schließen, F5. Bereits jetzt kannst du alle Emotes sehen. Eine Einstellung lege ich aber noch ins Herz-Kontrollzentrum, Inline-Tab und dann nehmt ihr das hier raus. Always prefix mentions with @signs raus. Und schon ist alles perfekt eingestellt. Die Emotes kannst du sehen und du kannst die Emotes automatisch komplettieren. Zum Beispiel Pepo und jetzt kann ich hier einfach mit Tab durchgehen und habe jedes einzelne Emote fertig komplettiert. Ihr seht auch, wie viele es gibt. Des Weiteren, mindful, schön, dass du da bist, könnt ihr mit @ und dann eben mindful ausschreiben. Ihr könnt das aber auch ohne das @ machen. Das ist das Wichtige. Wenn jemand irgendwie einen langen Namen hat oder sowas und ihr den Namen einfach schreiben wollt, dann habt ihr jetzt auch die Vervollständigung ohne @. Und die Einstellungen sollten bereits so sein, dass wenn ihr hier auf dieses Smiley-Symbol geht, dann seid ihr automatisch im Kanal-Tab und nicht in den anderen. Hier habt ihr dann eure eigenen Emotes, die 7TV-Emotes, die BetterTTV-Emotes und ganz unten dann die FrankFAZ-Emotes, alle schön sortiert. Falls das nicht bei dir ist, dass du beim Kanal startest, kannst du nochmal kurz ins Kontrollzentrum gehen, dann scrollst du ein bisschen runter und zwar zu Chat, Aktion und dann dort Emote-Menü und hier sollte bei Standard-Tab ausgewählt sein, dass du im Kanal startest. Und jetzt hast du BetterTTV, FrankFAZ und 7TV-Emotes am Start. Let's go! Komm gerne im Stream vorbei und sei total cool.